Wiegen Gesänglein Von Weihnachtsgedichten von Johann Kley Red in German Dies ist ein LibriVox-Rekording. Alle LibriVox-Rekordings sind im öffentlichen Domain. Für mehr Informationen oder für Volontäre, bitte visiten LibriVox.org Wiegen Gesänglein Schönster und Schönen Engel, die erfrönen, göttliche Wohne, himmlische Sonne, Auglein, die glänzten, heller der Länzen, Auglein wie Tauben, Mündlein wie Traube, Göldene Füsse, zweimal sind Küsse, englische Gaben werden dich laben. Schönster der Schönen, Menschen, die erfrönen, Woll dich des Schäflein, schlummer ein Schläflein. Schäfer und Pfeifen, Lieder verschweifen, Wiegen und Wachen, lustig sich machen, Springen und Tringen, Klingen und Singen, Schäferische Weisen, Jesu dich preisen, Dörfer, die haben niedrige Gaben, Milch von der Mutter, Waschgelbe Butter, Blumen, die glänzten, Winter und Lenzen, Kirrende Tauben, Reben mit Trauben, Diese fünf Gaben sollen dich laben. Lippen wie Kirschen, rötlich wie Pfirschen, Bäcklein und Wangen, Puchpuch gleich prangen, Händlein wie Seide, Weißer denn Kreide, Bruderliebs Herze, Spiele den Scherze, Schäferrei weisen, Jesulein preisen. Sünde vergeben, Weben und Leben, Eja, mein Weben, Eja, mein Leben, Schäferrei weisen, Jesu dich preisen, Auglein, die blinken, Händlein, die winken, Mündlein, das scherzet, Herzlein, das herzet, Himmlische Sonne, Englische Wonne, Hirte der Hirte, Kröne mit Myrten Deinen Poeten, Wende die Nöten, Ende die Bande, Sünden und Schande, Eja, mein Schäflein, Schlummer ein Schläflein, Täubelein Eja, Träubelein Eja, Eja es nicket, Schlafsvoll entzückt. End of Vegan Gesänglein by Johan Klai Read by Hermann Roskamps Edith Edith Vielen Dank.